Stefan Büsser hat das Video gesehen. Die Wendy Holdener hat das Video gesehen. Und die alle fragen sich jetzt sicher, wieso hat der Maelo am Boden gepisst? Wieso das 2020 ein gutes Jahr war. Das ist das Video von Mani Totoro. Ich bin mit dabei, sie haben mir gefragt, ob ich mit dabei sein will. Wir gehen rein. Let's go. In diesem Video zeige ich dir, wieso es 2020 eigentlich ein gutes Jahr war. Coronavirus. Coronavirus. COVID-19. Juice WRLD. 2020, du kleiner Motherfucker. Ich bin ein sehr positiver Mensch. Ich probiere, alles irgendwie positiv zu sehen. Ausser halt der Kanal von Maelo, aber das ist ein anderes Thema. Ich habe einfach am Boden geschiffen, Alter. Das 20 Das geht's doch nicht, Adi. What the fuck, man? Das Video, das gesehen? Ja, man, ja, 15.000 Leute jeden Tag das Video gesehen und in den ersten 30 Sekunden kommen nicht dran und einfach rein in den Boden pissen, Alter. Das geht's doch nicht. 2020 geht langsam zu Ende und ich sehe überall Leute mit einer negativen Stimmung, weil das Jahr so schlecht war. Und genau so können wir das Jahr nicht beenden. Ist doch so, oder? Wenn wir mal ehrlich sind, im Gegensatz zum 2020 ist doch jedes andere Jahr mega langweilig und auch wenn wir uns den Alltag wieder zurückwünschen, genießen wir alle ein bisschen den Ausnahmezustand, weil es ist ja eben ein Ausnahmezustand und nicht die Normalität. Okay, das Ja gut, aber eben der Ausnahmezustand kann man ja trotzdem ansehen. Es ist einfach ein Jahr, ein scheiß Jahr gewesen. Da können wir alle sagen, aber es hat positive Sachen in dem Jahr gegeben. So würde ich es eher unterschreiben. Okay, das klingt jetzt vielleicht ein bisschen komisch. Das Ganze kann man aber recht gut mit Unterricht in der Schule vergleichen. Normaler Unterricht ist in einem Klassenzimmer, ist mega normal, ist mega langweilig. Aber dann sagt der Lehrer zum Beispiel, yo, wir gehen morgen in die Stadt und lernen in der Stadt zum Beispiel Geografie. Dann wird es mega viele Leute in der Klasse geben, die sagen, öh, scheisst mich mega an, wieso gehen wir jetzt in die Stadt? Wir können es ja einfach im Klassenzimmer machen. Dann geht man in die Stadt, man macht's, es ist jetzt nicht mega speziell und dann kommt man am nächsten Tag wieder zurück ins Klassenzimmer. Und erst dann merkt man, und auch die Leute, die es angeschissen haben, erst dann merkt man, ah, ist eigentlich noch mega geil gewesen, einmal draussen zu lernen und nicht wie immer im normalen Klassenzimmer. Und unser ganzer Alltag momentan findet eben nicht in dem langweiligen Klassenzimmer statt. Genau darum Ja, aber was für ein Vergleich, Chat, oder? Guter Vergleich, Adi! Guter Vergleich, Adi! Nein, alles easy, Mann. finde ich 2020 so ein spannendes und gutes Jahr, halt mal abgesehen davon, dass die Wirtschaft komplett am Arsch ist und Leute am Virus sterben. Ich habe für das Video noch meine YouTube-Homies und sonst ein paar Leute, die ich kenne, gefragt, ey yo, könnt ihr mal ein Video machen und sagen, wieso ist 2020 für euch ein gutes Jahr gewesen? 2020 war ein geiles Jahr, weil ich gemerkt habe, dass ich nicht immer alles muss hure weit zum Voraus planen muss. Der Johnny Fischer, eine absolute Legende. Dass ich auch spontan etwas absagen oder abändern in meinen Plänen und mir geht's trotzdem gut. Und ich habe mich ab kleineren Sachen freuen. Wenn es mal geregnet hat am Morgen, habe ich mich hure gefreut ab dem Regen. Wenn es mal Nebel hatte, habe ich mich gefreut ab dem Nebel. Das war geil in diesem Jahr. Ja, ich sage es mal so, für uns YouTuber ist es ein gutes Jahr gewesen, weil eben so viele Leute daheim waren und sich wirklich jedes extrem unlustige Video vom Adi vor allem, aber auch von mir eingezogen haben. Ne, aber jetzt mal ohne Joke. Wer natürlich am meisten Respekt verdient hat das Jahr, ist das Pflegepersonal. Was ihr das Jahr geleistet habt, ist wirklich unglaublich und hat am meisten Respekt verdient. 2020. Real Talk, oder? Real Talk aus der Zentrale hier. Der nächste Typ ist auch sympathischer, der Alcone. 2020 war für mich ein gutes Jahr gewesen, weil jetzt müsste so etwas kommen wie, weil ich kann mich können meiner Musik widmen, ich kann hure viele Texte können schreiben. Scheissdreck, ich habe genau gleich wenig gemacht wie sonst auch immer, darum sage ich es anders. 2020 war ein gutes Jahr gewesen, weil seit dem Aber seine Box von den Schuhen, erstens ist die irgendwo am Boden. Also ja, macht mir schon, das stresst mich schon ein bisschen, muss ich sagen. Dezember können auch gleichgeschlechtliche Paare in der Schweiz heiraten und das ist doch eine von wenigen Sachen, die das Jahr gut gemacht hat. Ja, das ist 2020 10 von 10, Digga. war mit Abstand mein erfolgreichstes Jahr gewesen, in sportlicher Hinsicht, aber auch Social Media weise. In sportlicher Hinsicht mit dem Gewinn von meiner ersten X-Games Goldmedaille, was ein Kindheitstraum von mir ist seit 15 Jahren und ich habe so lange für das gearbeitet. Das hat sich extrem schön angefühlt. Aber es hat auch ein paar Tiefschläge gegeben, die auch schwierig sind für mich. Aber aus denen konnte ich lernen und jetzt freue ich mich aufs nächste Jahr. Der andere Ragettli. Der andere, alle anderen Leute zeigen so sonst etwas noch, der andere Ragettli, nur von sich selber vom Skifahren, Digga. Nein, aber andere Ragettli auch Ehrenmann und wie der da durchzieht und was er von einer Dedication an den Tag legt. Mua, sehr, sehr nice. 2020 war für mich ein gutes Jahr gewesen, wegen dem Lockdown. Das klingt jetzt vielleicht gerade für den ersten Moment mega dumm, aber ich hatte dort eine mega schöne Zeit gehabt. Ich konnte viel Zeit mit meiner Familie können verbringen. Ich konnte mich selber so ein bisschen kennenlernen. Ich konnte allgemein meine Arbeit können einteilen von der Schule und dann dementsprechend mehr Zeit in Ja, genau. Welcher Lockdown in der Schweiz? Ich weiß es auch nicht. Social Media und vor allem YouTube investieren und es hat mir einfach gut getan. Ich habe es in dem Moment irgendwie gebraucht und das hat mir mega, mega gefallen. 2020 war darum ein geiles Jahr gewesen, weil es trotz grosser Verunsicherung eben auch eine riesige Solidarität gegeben hat. Also gerade zu dieser Zeit im Frühling, wo alle wirklich nicht gewusst haben, was genau passiert, ist man zusammengestanden, die Jungen sind für die Alten gepostet, man hat sich gegenseitig geholfen. Das habe ich eine wahnsinnig schöne Zeit gefunden. Und sonst habe ich beruflich halt sehr viel Zeit da rein verbracht, in meinem Home-Studio. Das war wirklich eine schöne Zeit gewesen, Anführungszeichen, Anfangsjahr, weil so viel Solidarität ist rum war und noch so viel Verständnis für Corona bzw. die Massnahmen. Momentan ist das irgendwie überhaupt nicht mehr so. Ich habe viel produziert und bin eigentlich, obwohl ich keinen Auftritt hatte, gleich immer extrem gut beschäftigt gewesen und auch Inhalt produzieren und die Leute haben auch Freude gehabt und haben es geschaut. Darum ist 2020 zwar bei allem, was verschissen war, Der Stefan Büsser tut nämlich auch im Gegensatz zu gefühlt allen anderen Schweizer Komiker oder einfach Leute, die eher offline unterwegs sind, auch Sachen online anbieten. Fivehead ist er nämlich. Eben gleich auch ein gutes Jahr gewesen. Das Jahr 2020 war für mich ein gutes Jahr gewesen, weil ich Oha, der Can. Weirder Flex mit dem Desktop einfach komplett aufgeräumt. Nichts. Nix auf dem Desktop, gar nichts. Cozy. Sieht schön aus, Can. Den ganzen Freiraum und die Zeit sehr gut habe können nutzen zum Wachsen in ganz vielen verschiedenen Hinsichten im Leben. Einfach eine neue Sicht aufs Leben gewinnen, gerade in so einer schwierigen Zeit. Hallo zusammen. Das Positive von mir war, dass ich viel in der Natur war, viel draussen Sport gemacht habe. Das kommt mir natürlich entgegen. Gleichzeitig habe ich nicht viel Geld für Ferien ausgegeben. Das heisst, ich habe nächstes Jahr mehr Budget. Und ich liebe Umarmungen. Das heisst, die werde ich ab jetzt sicher mehr schätzen. Das Jahr 2000. Die Wendy Holdener. Legende, Skilegende und sympathisch. Man kann sich auf jeden Fall unterhalten, Digga. 2020 war ein geiles Jahr gewesen. Ich wage sogar zu behaupten, das Jahr 2020 ist das beste Jahr gewesen von den Jahren, wo ich schon auf dieser Welt bin. Und das aus einem ganz einfachen Grund, dass im Jahr 2020 einfach ultimativ toll war, wie es ist halt einfach wirklich ein tolles Jahr gewesen. Ja, okay, danke dir vielmals. Alle Leute einfach auf Ernst und das Slavi auf Ducki, Mann. Einfach nie ernst. Es ist halt einfach wirklich ein tolles Jahr gewesen. Für mich war 2020 ein gutes Jahr gewesen, weil wir im Frühling ja alle gezwungenermaßen ein bisschen entschleunigt wurden. Also plötzlich hat man Zeit gehabt für Sachen, die man eigentlich nicht gedacht hat. Also gerade ich konnte das dann können brauchen für YouTube oder für andere Sachen, die ich schon lange mal ausprobieren wollte. Und ich glaube, zu sehen, dass die Aber jetzt nicht mehr. Elia, seit dem Sommer vanished, einfach verschwunden. So wie die Skitouristen in Verbier. Welt auch kann funktionieren, wenn alles ein bisschen langsamer geht. Das war eigentlich noch eine schöne Sache gewesen. Es ist wirklich unübertreffbar geil gewesen. Weil ich in diesem Jahr extrem viel konnte lernen. Lernen über mich selber, über unsere Welt, wie alles funktioniert, wie die Menschen funktionieren. Und ich glaube, nicht nur für mich ist es wichtig gewesen, sondern für die ganze Welt ist es ein Jahr gewesen, wo man einfach extrem viel können lernen. Und das vergisst man halt mega oft, immer wenn so viel Negatives passiert. Was man immer vergisst, ist, aus allem Negativen kann man etwas Positives schöpfen. Und genau das Gleiche ist auch im 2020 so. 2020 guten Job gemacht. Ich freue mich aufs 21. Danke an alle fürs Mitmachen. Leute, weil das mein letztes Video von dem Jahr ist, habe ich nochmal Danke sagen für das übertrieben krasse Jahr für mich. Ich weiß, dass ich mega privilegiert bin mit dem Beruf, den ich mache, YouTube, TikTok, Insta. Ich bin eh daheim gewesen, ich habe nicht raus müssen. Beim ersten Lockdown sind alle online gewesen, also auf TikTok, auf YouTube, auf Insta. Es war so crazy gewesen, wie die Zahlen da gestiegen sind. Für mich ist es mega gut gewesen. Ich weiß, dass es Leute da draussen gibt, wo es nicht so ein gutes Jahr war, wegen dem ganzen Corona-Dingsbums. Aber ey, ich einfach wollte Danke sagen für 400.000 auf TikTok, 50.000 auf YouTube, Twitch. Der Podcast, den ich mit dem Can gemacht habe. Ey, ich danke euch. Ich küsse auch eure Augen zmitzt auf die Pupille drauf, Digga. Es ist einfach für mich ein übertrieben krasses Jahr. Ja, ey, Real Talk. Also das Jahr war wirklich was Krasses gewesen, YouTube-technisch und supportmäßig von der Community ist wirklich ganz, ganz wild gewesen. Und es ist einfach ein bisschen sad zu sagen, dass ich weiß, dass 2021 für mich einfach nicht so gut kann werden bis 2020. Bitte fragt euch doch noch einmal, Doch, doch, 2021 wird noch besser. In dem Jahr und vor allem fragt euch, was werdet ihr im 2021 vom 2020 vermissen? Vielleicht gibt es da irgendetwas. Wir sehen uns nächstes Jahr. Peace und Blümchen. Das 2020 ist ein bisschen wie wenn man mit jemandem Sex hat, wo man das 2020 Ja, Classic auf YouTuber. Aus YouTuber ist das ganz eine klassische Sache. 100 Mal das Zeug wiederholen. 1000 Mal das Zeug wiederholen. Geht's gleicher. Ja, das ist es. Merci vielmals, kann ich dabei sein und noch einen schönen Abend. Ah, okay. Danke dir, Elia, für die coole Informationen. Top-Kommentar einfach. Wieso hat der Maelo auf den Boden gepisst? Stellt euch vor, der Johnny Fischer hat das Video gesehen. Der André Ragettli hat das Video gesehen. Der Stefan Büsser hat das Video gesehen. Der Wendy Holdener hat das Video gesehen. Und die alle fragen sich jetzt sicher, wieso hat der Maelo am Boden gepisst?